Paparazzi. Der ist voll süß. Schnuffi. Ja, der heißt Schnuffi. Nein, der heißt nicht Schnuffi, der heißt Ey! Lilly. Nein, der heißt Schnuffi. Der heißt nicht von Lilly. Warum? Ist er? Unter dir. Jetzt hinter dir. Ein Foto von ihm. Hier. Aufpassen! Schnuffi, geh mal weg. Ich will gerade ein Foto machen. Ehrlich? Auf dem Rad. Oh, wo ist der? Ich glaube, die ärgern ihn gerade. Ich gehe nach Hause. Ich Ja. hab Angst. Ich wurde gerade vom Vogel angegriffen. Ich hab Angst. Tschüss, Vogel. Tschüss, mein Süßchen. Wo ist er denn? Jetzt ist er weg. Jetzt sitzt er auf der Mauer. Jetzt ist er weggeflogen. Schnuffi. Der hängt schon die ganze Zeit an uns. Also an Menschen. Mäuschen, aufpassen, Auto. Wo ist der? Vor dir. Okay. Wir haben Angst.